Salut, ich bin der Christoph vom Cycle Lab. Wir bieten Veloreparaturen an und auch Service. Vom Standard-Service bis zum Premium-Service bekommst du bei uns alles ab einem Servicewert von 150 Franken, räumen das Velo in den Stadtkreis 1 bis 12 kostenfrei ab und bringen es dir bequem wieder heim. Aber natürlich freuen wir uns über jeden Besuch bei uns im Lab, wo das Velo auch selber vorbeibringen will.